Was? Miracolix? Ein Verräter? Er hat uns verraten! Ich glaube nicht, dass Miracolix ein Verräter ist, meine Gewichs. Es muss einer erklären! Ist er wohl! Stimmt schon, Miracolix war in letzter Zeit komisch. Stimmt schon, Miracolix, was ist hier los? Stimmt schon, Miracolix, was ist hier los? Sie sind dein, edler Cäsar! Obelix, Vorsicht! Aber, Miracolix, was machst du denn? Ich sage euch Adieu! Überrascht mich zu sehen, Herr Andersson? Es ist dein, dünn! Er ist ein, dünn! Er ist ein, dünn! Es endet heute Nacht, Cäsar. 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 Es endet heute Nacht.